Hätt jetzt eigentlich übel Bock, das einfach irgendwo anzustellen. Ah ja genau, das Aquarium wird sowieso aus Holz und Glasblöcke. Glasblöcke, weil sonst verdurstet die Fische da, weil da gibt es ja so einen Zwischenraum, oder? Warte, das kann ich kurz zeigen. Und dann hat es da kein Wasser, aber die Fische können eben trotzdem da rein. Das kann ich auch schnell zeigen. Oder müsste ich jetzt aber das da auf die Hand nehmen und hopp, schwimmen. So, wenn der da drauf ist, dann schwimmt der da. Oh Mann, der wird jetzt abgedrängt. Komm, schwimm schneller, du Fetzviech, du. Okay, nicht, hä? Ja, dann kann ich das halt jetzt nicht zeigen. Jedenfalls, dann geht der Fisch eben da raus und dann stirbt er dort. Und das wollen wir ja nicht. Sonst hat es zum Glück kein Fisch mehr aus dem Aquarium. Darum holen wir jetzt Glas. Wenn wir Glas haben. Haben wir Glas? Ja, wir haben Glas. Super! Super in die Hose. So, dann können wir das hier noch ein bisschen tun. Und ich würde sagen, wir machen jetzt das Aquarium auf der Seite und das Dach so mit denen da. Ja, das kommt gut. Bin ich voll davon überzeugt. Also eigentlich nicht, aber... Oh, es wird schon wieder Night. It's dark. I'm afraid in the dark. Nein, hören wir auf, so scheiß Englisch reden und gehen dann pennen. Das Aquarium könnte man eigentlich auch da machen. Nein, das ist scheiße. Weil dort haben wir eben so anderes Glas und darum wird das kacki. Das heisst, wir bauen das Aquarium irgendwo ausserorts. Ausser wir wollen es da oben anstellen. Aber das ist ja scheiße. Da oben kommt nichts mehr an. Glaube ich. So. Dann fressen wir da wieder eine Runde eine Zitrone. Oh. Sorry. Das war keine Absicht. Das war nicht extra gewesen. So, dann säckeln wir mal da kurz oben runter. Tun da ein bisschen Bambusfarm. Busbaum. Busbaum. Oh. Wo, wieso? Sehe ich nicht mehr gut oder laggt es jetzt gerade? Nein, es laggt nicht. He. So. So, da und da und da und da und da, da und da. Und dort einsammeln und... Boah, die Fisch! Du leck mir am Hemd. Nein, voll nicht. Das ist ja extrem. Das ist aber geil. Das ist jetzt wirklich geil. Shit, das richtige Fischinvasion da. Wir müssen ein paar umbringen, sonst wird denn das noch bedrohlich für unsere Spezies. Ja, wahrscheinlich eher nicht, aber das ist nicht so wichtig. So. Dann hat's da sicher irgendwo noch eine Runde. Nein, hat's nicht. Wie viel von diesen scheiß Busbomben haben wir? Busbomb. 35. Dann tun wir das noch eine Runde halbieren, das eine Runde halbieren. Und das. Und das. So, das gibt genau 55. Geil! Das langt, glaub ich. So. Dann wo tun wir jetzt unser scheiß Aquarium anplacen? Wir könnten das Ganze irgendwo da ansetzen. Oder da kommt das weg da. Der Boden wird natürlich dann aus dem, da tun wir jetzt mal den Boden auslegen. Was machen wir? Wir machen es eh noch, wir machen es, sagen wir 1, 2, 3, 4, machen wir es 5 auf 5. Oder 4 auf... Also da müssen wir ganz sicher mal so eine Runde durch. Mit unserer krassen Schaufel. Der kommt Das noch weg. Und ja, dann machen wir es 5 auf 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, das wird schon unsymmetrisch, das kommt schon gut. Wir können ja auch ein paar machen. Wir müssen einfach schauen, dass das nachher ganz nicht aussieht wie ein Klotz. Das wäre auch scheiße. Wow, das geht ja übel schnell mit dieser Steinhacke da. Hab ich nicht gewusst. So. Wir haben sicher noch irgendwo Busbomben gehabt und ich habe es einfach verhängt, aber egal. Wir haben jetzt sowieso wieder mal müssen farmen. So, dann gibt das nicht das, sondern das gibt das. Ah nein, voll nicht. Da auf der Ecke könnte man eigentlich auch Glas machen. Ja, ich denke, da machen wir nur die Decke. Die Decke machen wir einfach anders. Sind ihr da einverstanden? Eben wie gesagt, wenn ihr da irgendetwas von mir scheiße findet und einen Vorschlag habt, ich soll das irgendwie anders machen, dann schreibt doch das in die Kommentare. Ich wäre wirklich froh drum. So, und da noch 64 Glas. Ja, das jetzt ein bisschen klein. Nein, wir müssen ja nicht einen Haufen hier tun. Ja, ich denke, wir machen das noch eins höher. Wir müssen aber trotzdem schauen, dass das nicht aussieht wie ein Glasquadrat, oder? Das wäre auch scheiße. Gut, dann kommt das mal oben drauf. So, und dann müssen wir jetzt, das geht sehr wahrscheinlich nicht, das heisst, wir müssen da Stege nur machen. Haben wir Erde dabei? Erde haben wir. Oh, Erde haben wir dabei, hä? Das ist Rekord, wir müssen es nicht mal holen. Gut, dann kommt das so an und dann müssen wir natürlich zuerst mal alles mit Wasser auffüllen. Kommt man da hinterher? Nicht, hä? Das heisst, wir bauen uns einen Steg. Einen grässlichen Drecksteg. Natürlich. Ja, komm, hopp. So. Jetzt dürfen wir... Eigentlich könnten wir eine wunderliche Wasserquelle machen, dann müssen wir nicht immer da runter säckeln. Hey, das wäre noch gescheit. Das heisst, wir machen das grad mal kurz. So, hochsäckeln. Überjoggen. Boah, das gibt einen riesen Klotz da. Ich sehe es jetzt schon kommen. Egal. Ah nein, wir haben jetzt unendliches Wasserbecken wollen machen. So. Da eins rein. Komm jetzt, hopp, schneller säckeln. Ah, ich säckle gar nicht, glaub ich. So, jetzt säckle ich. Gut. Dann. Für die, die es nicht wissen, man kann auch mit drei Blöcken da so ein unendliches Wasserbecken machen. Das wäre dann da eins und da eins und ja. Das könnte ich vielleicht sonst mal zeigen, wenn das scheiße gewünscht wird. Juhu, das haben wir super gemacht, muss ich also schon sagen. Das kommt gut an, unser Aquarium, das geht bestens in die Hose. Nein, höchstens in die Hose meine ich. So. Dann schwimmt halt da ein bisschen Dreck umeinander. So. Das ist jetzt scheiße, aber da können wir jetzt leider nicht ändern. Also ich habe ja keinen Bock zum da Glas kaputt hauen oder das. Muss auch bedacht werden. Oder bedenkt. Wir sind ja da in der Schweiz und nicht in Deutschland, wo man alles Deutsch redet, hä? Also wirklich. Das wollte ich noch loswerden, genau. Und ich sehe jetzt leider nicht, ob das Wasser stehend ist oder ob es sich bewegt. Sehen wir das vielleicht von da? Ist das jetzt schon stehend? Ja, voll, das stehend. Geil. Das heißt, Wir stellen jetzt da so einen Scheissdreck an. Hä, gut. Und jetzt jetzt nachher einfach auch stehend sein. Ja, sie stehen. Gut. Dann kommt das Ganze da oben. Wir haben da stehendes Becken, nicht das Fisch immer zum am Boden rum. Wie sagt man dem? Am Boden rum lümmelt.